Ich liebe dich und möchte mit dir zusammen sein. Das waren die wichtigsten Worte am 11. Januar 2019. Von da an begann unsere Reise zu zweit. Mein Mann, die Liebe meines Lebens, danke dir. Danke für alles. Danke für deine Liebe, für das Verständnis. Danke, dass du bist, wie du bist. Auch wenn unsere Reise schon vor langer Zeit begonnen hat, denke ich, dass die große Reise, die wir gemeinsam in unserem Leben noch erreichen und machen werden, erst jetzt richtig beginnt. Bitte lasst uns zusammen als Herr und Frau Hesse auf eine sehr, sehr lange und schöne Reise gehen und dabei die Welt entdecken. Ich liebe dich, mein Schatz. Ja, ich will dich. Ich danke auch deinen Eltern, dass die perfekten Mann für mich losgezogen haben. Ich liebe dich und will mit dir alles erleben. Ich liebe dich, mein Schatz. Ja, ich liebe dich. Ich liebe dich. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Im Auftrag des ZDF, 2020 Mr. Kevin and Mrs. Adriana I'll always love you and make you happy And nothing else could come between But if you leave me to love another You'll have shattered all of my dreams You are my sunshine, my only sunshine You make me happy when skies are gray You'll never know, dear, how much I love you Please don't take my sunshine away You'll never know, dear, how much I love you and make you happy